Grüezi miteinander, da ist wieder Martha Lämmli bei Netz Natur. Heute mit der neuen Ausgabe von Netz Natur. Wir haben eine ganz besondere Spezies aufgetrieben, die Schnarchnasen. Kommen Sie mal mit. Sie sind nicht nachtaktiv, Sie sind ganz leislich. So, jetzt sind wir da vor dem Nest von den Schnarchnasen. Wir können jetzt in den schauen, jetzt sind die ganz leise. Jawohl. Sind Sie da? Das ist ein Weibli. Das ist ein Weibli. Es ist ein ganz schüches Weibli. Wir wollen ganz sorgfältig. Aber kein Männchen. Wir gehen also ins nächste Nest über. Kommen Sie mit, kommen Sie mit. Ja, leider ist das Nest leer. Das heisst für Sie, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer von Netz Natur, wir müssen jetzt an dieser Stelle abbrechen und melden uns in einer halben Stunde wieder, wenn wir eine nicht gefunden haben.